Hey, du bist nicht massentauglich, allerhöchstens ne Bitch, die mal mit der Crowd fickt Youngster, der Beste, den's gibt, fall die Hundesohn ins Wort, denn Respekt hab ich nicht Was redest du, bist besser als ich behaupte, sowas doch mal kriegst mit Messern in Stich Schau mich an und du weißt, ich bin Streuner, halb Türke, halb Deutscher, die Freundin Zigeuner Kennt keine Freundschaft, schon gar nicht mit dir, ihr nehmt das Battle nicht ernst Der Grund, weshalb ihr verliert, way, man, der Beste ist hier, Freeze, Tyler Number One Schreibt ruhig Text aus Papier, schaut mal her, er ist gleich baff Ich steh hier mit Freeze und nahe nagelneuen Eiswatch, du willst mich kalt machen, ist dein Dead Eskimo Lack, du bist kein Gegner, geh mal den Besten holen, vernichten würd ich echt jeden Wenn ihr Action wollt, müsst ihr mich auswählen, denn rund um die Uhr denk ich nur noch Andi, warum rappst du Tour?